Wer von euch da aussen kennt eigentlich noch die Lausfrau? Die Frau, die früher so in die Schule kam und so durch die Haare gekommen ist während dem Unterricht und schauen, ob du irgendwelche Läuse hast oder so. Ich sag euch so, wie es ist. Beste 10 Minuten, die ich jemals hatte in meinem Unterricht. Die hat so durchgebürscht und so zum Schauen und alles Mögliche und plötzlich schickt sie sich wieder weg und denkst so: „Nein, Mann, jetzt muss ich wieder in den Unterricht, fuck.“ Wird das eigentlich heutzutage so bei der Schule gemacht oder ist das so etwas, was so outdated ist? Ich glaube, bei uns ist es immer jährlich gewesen, aber es hat auch Schulen gegeben, wo es nur bei Läusanfall die Frau vorbeikommt oder der Mann. Bei uns war es zumindest eine Lausfrau gewesen. Gleiche wie die Zahnarztfrau oder Mann, die jedes Jahr vorbeikommt mit dem riesigen Biss, wo so da das hure Ding da, mit der ultra riesen Zahnspange früher da so, ja, jetzt müssen wir da schrauben und da. Ich meine natürlich Zahnbürste, nicht Zahnspange. Ich glaube nicht, dass es die noch gibt, oder? Heutzutage in der Schule. Aber zurück zum Thema. Sobald dich jemand geholt hat zum „Max, du musst zu der Lausfrau hindern.“ So der Moment, wo du so ein bisschen Angst hast, ob du Läuse hast oder nicht, und du bist so ein bisschen ängstlich, aber nachher fährt sie durch, sie sagt nichts. Du bist so, yeah.